Alkohol beeinträgt dich dein Urteilsvermögen. Ich habe mit Leuten gesprochen, die ihrem Ehepartner absolut treu sind, habe sich betrunken und Ehrbruch begangen. Denn dein gutes Urteilsvermögen ist weg, deine Gerechtigkeit ist weg. Sprüche 31, Vers 3 Gib nicht den Frauen deiner Kraft, noch deine Wege, denen die Könige verderben. Es zieht sich für Könige nicht Lemuel, es zieht sich für Könige nicht Wein zu trinken, noch für Fürsten der Hang zu starken Getränk. Sie könnten über dem Trinken das vorgeschriebene Recht vergessen und die Rechtssache aller geringen Leute verdrehen. Gib starkes Getränk dem, der zugrunde geht und wein den betrübten Seelen. Sie werden über dem Trinken ihre Armut vergessen und werden nicht mehr an ihr Ehlen denken. Die Bibel sagt, sieben sich für Könige nicht Wein zu trinken, noch für Fürsten der Hang zu starken Getränk, weil sie über dem Trinken das Gesetz vergessen und die Rechtssache aller geringen Leute verdrehen. Schau, Alkohol wird dich das Wort Gottes vergessen lassen. Alkohol wird dich dazu bringen, das Urteil zu präfetieren. Deshalb wird dir sogar die Verkehrsschule sagen, dass wenn du einen Schluck Alkohol trinkst, das Erste, was zu gehen beginnt, noch bevor du beeinträchtigt bist, noch vor der Reaktionszeit, ein gutes Urteilsvermögen ist. Und das Urteil, das dir sagt, ich werde nur x Menge trinken, sobald du x Menge getrunken hast, ist dieses Urteil weg. Ja, einer noch. Jede Betrunkene begann als sozialer Trinker. Niemand fängt einfach an, wenn er das erste Mal trinkt und trinkt einfach eine Tonne Schnaps und mischt ihn mit Drogen. Nein, man beginnt mit nur einem Bier. Und gewöhnt sich daran, ziemlich schnell daran, ein Bier zu trinken. Es bringt dir nichts mehr. Also müssen Leute, die trinken, das Trinken weiter steigern, weil es keine Wirkung mehr auf sie hat. Und wenn jemand sagt, gut, ich trinke und es betrifft mich nicht, weißt du, was dir sagt? Diese Person trinkt viel. Denn jeder weiß, dass es dich mehr betrifft, wenn du nicht viel trinkst, oder? Jemand, der noch nie getrunken hat, wird viel leichter betrunken sein, als jemand, der die ganze Zeit trinkt. Wenn also jemand sagt, oh, ich kann zwei Bier trinken, ich kann drei Bier trinken, das betrifft mich nicht. Das bedeutet, dass ich ständig trinke, um die Toleranz davor aufgebaut zu haben, um das zu können. Aber er sagt, es ist nicht für Könige, es ist nicht für Fürsten. Er sagt hier, dass es Könige zerstören wird. Es wird Könige zerstören, denn schau, was er sagt. Er sagt, deine wegen denen, die Könige verderben, Vers 3. Es zieht sich für Könige nicht Lemuel, es zieht sich für Könige nicht Wein zu trinken. Vielleicht sagst du, naja, ich bin kein König. Bist du gerettet? Die Bibel sagt in Offenbarung 1, dass Jesus uns von unseren Sünden gewaschen hat, durch sein Blut, und uns zu Königen und Priestern gemacht hat, für seinen Gott und Vater. Ihm sei die Herrlichkeit und die Macht. Amen. Die Bibel sagt, dass wir Könige sind. Wir werden mit Jesus regieren, wir sind Priester. Er sagte dem Priester, trink keinen Wein. Er sagte den Königen, trink keinen Wein. Im Neuen Testament sind wir beide. Er sagt, gib ihm ein starkes Getränk, der bereit ist, zugrunde zu gehen. Das Komische ist, dass viele diese Passage als Rechtfertigung für Alkoholtrinken verwenden. Also ob sie einfach nicht verstehen, was es bedeutet, eine Redewindung zu verwenden. Zu sagen, hey, es steht dir nicht zu Lemuel, Wein zu trinken. Gib es dem Kerl, der bereit ist zu sterben. Lass ihn trinken und seine Armut und Elend vergessen. Das Wagen der Gosser. Die Bibel sagt, trinken ist für Verfallener. Trinken ist für Losers. Es ist nicht für Fürsten. Es ist nicht für Könige. Es ist nicht für Gottes Volk. Es ist für Losers. Und lass mich dir etwas sagen, wenn du trinkst, bist du ein Loser. Doch, habe ich es gesagt, du bist ein Loser. Wenn du trinken musst, um eine gute Zeit zu haben, dann bist du ein Loser. Ich will nicht in deiner Nähe sein, weil du langweilig bist. Du bist langweilig und dumm. Ich möchte mit jemandem rumhängen, der interessant ist. Denn wenn du dich betrinken musst, um eine gute Zeit zu haben, dann bist du einfach bescheuert. Und die einfältigsten, Idioten, dumme Menschen, die nichts zum Leben haben, die Bibel nicht lesen, sie wollen nicht über Erste Mose reden. Sie wollen nicht über Zweite Mose reden. Sie wollen nicht über Dritte Mose reden. Sie wollen nicht über Familien reden. Sie wollen nicht über Gerechtigkeit und Frömmigkeit und Frieden reden. Sie wollen dumme Dinger sagen und müssen sich betrinken, damit sie vergessen können, wie dumm sie sind. Sie müssen sich betrinken, damit sie vergessen können, wie hässlich sie sind. Wie dumm ihr Ehepartner und wie dumm ihre Freunde sind. Sie singen alle Karaoke zusammen und sie klingen alle lächerlich aus. Sie klingen wie eine Katze, die erwürgt wird. Sie müssen vergessen, dass sie dumm sind. Wir sind in einem Gebäude, das nach Pisser riecht. Wir trinken, wir feiern mit einem Haufen Losers und Fracks und Deadbeats und müssen so tun, als hätten wir eine gute Zeit. Also betrinken wir uns so und wir wissen nicht einmal, wo wir sind. Wir wissen nicht einmal, was wir tun. Lass uns einfach trinken und alles vergessen. Das ist eine Rechtfertigung für das Trinken, oder?